Darf ich einen Namen? Ja. Haben Sie den Vater denn überhaupt nicht geliebt? Doch. Ganz los. Wer trägt eigentlich die Schuld, an dem was geschah? Das war's für mich. auch Tanzkinder, die Kopenhagen, die stöte, ganz glücklich. Ob du es glaubst oder nicht, auch meine biologische Uhr tickt. Ich werde ein Kind. Das ist doch toll, oder? Tom. Was? Tom muss es machen. Spielst du? Eure Kinder sind süß, intelligent, gesund. Das wird er doch auch mit mir hinkriegen. Das ist doch toll, oder? Das ist doch toll, oder? Das ist doch toll, oder?